Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater im Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Jesus, sanft und demütig von Herzen. Höre mich. Höre uns. Höre bitte uns. Vom Verlangen, geschätzt zu werden. Befreie mich und rette mich, oh Jesus. Vom Verlangen, reich zu werden. Befreie mich und rette mich, oh Jesus. Vom Verlangen, gesehen zu werden. Befreie mich und rette mich, oh Jesus. Vom Verlangen, gelobt zu werden. Befreie mich und rette mich, oh Jesus. Vom Verlangen, geehrt zu werden. Befreie mich und rettet mich, oh Jesus. Vom Verlangen, vorgezogen zu werden. Befreie mich, oh Jesus. Vom Verlangen, um Rat gefragt zu werden. Befreie mich, oh Jesus. Vom Verlangen, anerkannt zu werden. Befreie mich, oh Jesus. Vom Verlangen, geschont zu werden. Befreie mich, oh Jesus. Von der Furcht, gedemütigt zu werden. Befreie mich, oh Jesus. Von der Furcht, verachtet zu werden. Befreie mich, oh Jesus. Von der Furcht, zurückgesetzt zu werden. Befreie mich, oh Jesus. Von der Furcht, verleumdet zu werden. Befreie mich, oh Jesus. Von der Furcht, vergessen zu werden. Von der Furcht, verspottet zu werden. Von der Furcht, geschmiert zu werden. Von der Furcht, arm zu werden. Dass andere geschätzt werden, als ich. Dass andere Verwendung finden, ich aber zur Seite gestellt werde. Lass es mich in Demut und Liebe ersehen, ungeduldig ertragen, o Jesus. Dass andere im Ansehen der Welt wachsen, ich aber abnehme. Lass es mich in Demut und Liebe ersehen, ungeduldig ertragen, o Jesus. Dass die Tugend anderer gepriesen, das Gute an mir aber übergangen werde. Lass es mich in Demut und Liebe ersehen, ungeduldig ertragen, o Jesus. Dass andere mir in allen Stücken vorgezogen werden. Lass es mich in Demut und Liebe ersehen, ungeduldig ertragen, o Jesus. Dass andere heiliger sein, als ich. Ich aber so heilig sei, als ich erst mit deiner Gnade sein kann. Lass es mich in Demut und Liebe ersehen, ungeduldig ertragen, o Jesus. Dass andere mehr geliebt werden, als ich. Lass es mich in Demut und Liebe ersehen, ungeduldig ertragen, o Jesus. Dass ich aus eigenem nach keinem Amt strebe, ob ich dafür geeignet bin oder nicht. Gib mir dazu deine große Demut und deine große Liebe, o Jesus. Dass ich ein übernommenes Amt sofort zurückstelle, wenn es deinem heiligen Willen entspricht. Gib mir dazu deine große Demut und deine große Liebe, o Jesus. Dass ich eine mir unangenehme Aufgabe bereitwillig übernehme, wenn es zu deiner Ehre gereicht. Gib mir dazu deine große Demut und deine große Liebe, o Jesus. Dass ich in meinem Vorgesetzten auch bei Meinungsverschiedenheiten die Boden Gottes sehe. Gib mir dazu deine große Demut und deine große Liebe, o Jesus. Dass ich jenen, die mir Üblest tun, von Herzen verzeihe, in Wort und Tat. Gib mir dazu deine große Demut und deine große Liebe, o Jesus. Dass ich allen unsterblichen Seelen, besonders den armen Sündern und Feinden, mit stets gleicher Liebe begegne. Gib mir dazu deine große Demut und deine große Liebe, o Jesus. Dass ich stets bereit bin, dir alles zum Opfer zu bringen. Gib mir dazu deine große Demut und deine große Liebe, o Jesus. Dass ich Armut, Verachtung und Leiden lieben kann. Gib mir dazu deine große Demut und deine große Liebe, o Jesus. O Maria, du Mutter aller demütigen Herzen, bitte für mich. Bitte für mich. Heiliger Josef, Beschütze der demütigen Seelen. Bitte für mich. Bitte für uns. Heiliger Erzengel Michael, der du zuerst die Hofffahrt niedergeworfen hast. Bitte für uns. Alle lieben Heiligen und Engel, musst du der Demut. Bitte für uns. Mein Herr und mein Gott, nimm alles von mir. Was mich hindert zu dir? Mein Herr und mein Gott, nimm mich mir. Und gib mich ganz zu eigen dir. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen geben. Amen. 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 Amen.